Oh shit, ich mache mein erstes YouTube-Video. Wirklich schönste Stadt ever. Ja, ich habe gekündigt. Ja. Ich bin auch ultra nervös, weil ich weiss, ich mache etwas Illegales. Das ist so ein lustiger Moment. Boah, ich spüre es schon, Leute. Spaß. Was ist das? Magnifique. C'est magnifique. Hallo, hallo Bro. Es freut mich, dass du eingeschaltet hast. Ich habe gefunden, wir müssen den Schweizer... Oh mein Gott, ist das scharf? Schweizer YouTube-Märta mal ein bisschen aufmärten. Wirklich sehr sad. Ich wollte mit einer Kollegin shoppen in die Stadt Zürich und das habe ich gefühlt schon Ewigkeiten nicht mehr gemacht. Und ich nehme euch mit und ich zeige euch so ein bisschen, was so meine Go-To-Läden sind. Und wir gehen dann nachher noch an die Chinawiese etwas trinken. Ja, ich weiß nicht, ob ihr das fühlt, dass ich vlogge auf YouTube. Aber ich habe eben müssen sagen, ich bin eine Person, ich liebe YouTube-Videos. Die schnellen TikToks und so, die fucken mich irgendwie langsam ein bisschen ab. Das, Leute, ist wirklich der Lifesaver für so Wimpern wie meine, die so mega verklumpen und so gerade sind. Und Leute, wirklich, ich brauche die irgendwie immer, wenn ich Make-up brauche. Ich habe mir mal jemand am Dreh empfohlen. Luminous Silk von Giorgio Armani, Nummer 4 oder 3, wenn ich ein bisschen hellere Haut habe. Was ich mir letztens überlegt habe, wie viele eigentlich so Schweizer Influencer gibt es, die von Zürich sind. Ich weiss, Agnes, Love an dich. Sie wohnt sogar gerade neben mir. Wir wohnen einfach fast im gleichen Kreis. Sonst weiss ich, dass Nati zum Beispiel ist in die Stadt gezogen. Wahrscheinlich habe ich jetzt gerade obvious people voll vergessen. Ja, die Alici, die geilste Siech ever, Alter. Die macht so lustigen Content, wirklich Shoutout. Wir haben eigentlich auch mal gesagt, wir machen das YouTube-Video zusammen. Weil das YouTube-Video wird wahrscheinlich nicht mal 300 Views bekommen. Ich sage euch, heute ist gerade so ein guter Hauttag. Jetzt bräuchte ich eigentlich ein Date oder so. Spaß, um das geht es nicht mehr. Big News, Leute. Ja, ich habe gekündigt. Ja. Ich gehe einfach allein reisen im Sommer. Und zwar nicht nur eine Woche oder zwei oder drei, sondern mehr als einen Monat. Nicht, weil ich jetzt irgendwie richtig einen scheiß Arbeitgeber kann oder so, sondern einfach, weil ich gefunden habe, es fühlt sich nach einem guten Move an. Ihr wisst ja, ich studiere ja noch. Wie in den meisten Studiengängen, außer man ist jetzt an der ETH oder so, hat man extrem lange Semesterferien. Ich bin schon bewusst, Arbeiten ist auch wichtig. Aber ich habe jetzt einigermaßen ein bisschen genug Geld auf der Seite, um einfach reisen. Und ich freue mich richtig und ich bin auch ultra nervös. Ich habe richtig Angst auch, dass ich irgendwie das nicht handeln kann. Aber eigentlich so, hey, so what? Du probierst es und was ist das Schlimmste, was passieren kann? Du sagst einfach keinen Bock mehr und gehst wieder heim. Das Schlimmste, was passieren kann, ist, dass ich sterbe, obviously, aber that's not gonna happen. Where is wood? Ich weiß nicht, wieso ich nie mit YouTube angefangen habe. Es ist halt einfach verdammt aufwendig. Extrem klein im Vergleich zu so TikTok und Co. Aber eigentlich bin ich das YouTube-Girlie since day one. Weil, ohne Witz, ich weiß nicht, das ist mein kleiner Flex, aber kennt ihr Emma Chamberlain? Ich schwöre, mit 20'000 Abonnenten, ich habe ihr gefolgt. Und wirklich, die Frau hat mich in meiner pubertierenden Phase begleitet und hat mich inspiriert, einfach weil sie so cool war von ihrem Typ. Falls ihr sie gefühlt habt, I try to be like her, a bit authentic und so, oder? Und mein Papi findet das natürlich ganz schlimm, aber ich habe meinen American Accent because of her. Oh mein Gott, ich habe gerade gespuckt. Es tut mir wirklich leid. Ich rede wieder so viel, Alter. Wisst ihr, ich glaube, ich muss wieder anfangen, mit Podcasts zu machen. Ich habe das einfach vermisst anscheinend. Ich habe jetzt noch 2 Stunden, um ein bisschen in die Stadt zu bummeln. Yeah. Ein Outfit of the Day. Ich weiss nicht, irgendwie, der Gürtel ist noch, darum will ich ihn anziehen, obwohl ich weiss, es matcht eigentlich gar nicht so mit. Aber egal. Das ist 079, das Zimmer von meinem Bruder. Wenn ihr einen Sneak Peek gesehen von meinem Zimmer kurz. Ich zeige es am Schluss vom Video. Es ist nicht aufgeräumt, okay? Aua, Leute, das ist jetzt so ein Fail. Ich bin heute Morgen joggen. Ich war ja 10 Kilometer Lauf letzte Woche. Und dann haben meine Sehnen recht weh, also so bei den Leisten. Ich bin wirklich joggen. Und jetzt kann ich fast nicht mehr laufen, weil es wieder so weh tut. Und ich gehe morgen wandern. Jetzt umkehren, weil meine Sehnen so weh tun. Alter, ich kann fast nicht mehr laufen. Ah, au. Hüfte tut so weh. Ich gehe jetzt an den nächsten Ort von HB, wo ich nicht muss weit laufen muss. Und zwar die Europaallee ist voll underrated, Leute. Dort hat es den Weekday, den Duda, Rework. Also, dort sind wir schnell, darum gehen wir jetzt dort hin. Mantel an, eigentlich selber abgeschnitten. Ich bin richtig stolz, der ist vintage. Und der Weekday ist so Verstellt, aber er hat offen. Ich habe das Gefühl, ich nehme mir viel zu viel mehr, als man sollte in die Kabine. Aber ich habe gerade wieder gemerkt, wie stressig ich shoppen finde. Also irgendwie, also, dass mir alles nicht runterfliegt, dann, dass ich irgendwie immer ungefähr 10 Teile mit der Kabine nehme und es ist immer nur 7. Und dann stresse ich mich einfach so, weil ich weiss, ich mache etwas Illegales. In dieser scheiß Kabine, man hat so gut reingesehen, wirklich Weekday, Kollege. Man sieht links, rechts rein und ich habe Bikinis probiert, das ist fett unangenehm. Ich bin einfach nur froh, bin ich da draußen. So, ich da so einen riesen Sack mache, richtige Karen, wenn ich mich da aufrege. Biscuits, weil es ist schon nach dem 5 Uhr, dann kann ich kein Koffein mehr trinken. Ich war unnötig, dass ich jetzt den Sack gefragt habe, weil ich habe irgendwie gemeint, es hat keinen Platz. Aber it is space. Ich habe 4 Sachen gekauft, 2 Hosen, eine kurze Hose und ein Bikini und ich habe einfach 200 Stutz gezahlt. Das ist schon krass. Aber Hosen von Weekday sind wirklich gut und die Qualität finde ich irgendwie auch gut. Von dem her, it's okay. But wirklich so nicht schnell laufen, dass der Bus einfach zu weit vorne gehalten hat, dass ich nicht mehr säckeln konnte. 23 riesig Red Bull. Egal, ich chill jetzt einfach da, ich habe keinen Bock mehr im Starbucks zu chillen. Ich bin allgemein nicht so oft im Starbucks. Ich habe jetzt schon keinen Bock mehr auf Shoppen. Alter, ich verstehe wirklich nicht die Leute, die gerne shoppen. Meine Kollegin hat sich einfach gedrückt, weil sie ein bisschen Hangover ist noch vom Freitag. Und jetzt gehe ich langsam Richtung Stadelhofen und treffe ich dann meine Friends. So ein lustiger Moment, ich treffe mich ja nachher mit meinen Friends und ich habe ihnen so geschrieben, hey, wo sind ihr? Ich fahre jetzt Richtung Stadi und dann nach 5 Minuten hin und her schreiben und telefonieren haben wir plötzlich gecheckt, wir sitzen im gleichen Tram, Alter. Und dann bin ich aber ausgestiegen, weil ich gesagt habe, ich warte jetzt auf euch, weil sie haben gesagt, sie gehen nochmal schnell heim. Jetzt warte ich schnell noch da. Schönste Stadt ever. Alter, die haben einfach so Fangis gemacht, des Todes. Mann, ich kann es filmen. Seit wann hat Zürich so viele Touristen? Das ist schon crazy. Ich kann sogar sagen, weil die neben mir reden auch irgendwie Französisch. Ich fühle mich hier, als wäre ich in den Ferien in meiner eigenen Stadt. Ich sage ehrlich, darum liebe ich es auch so allein, wenn ich so auf Zürich gehe, einfach so ein bisschen rumlaufen. Ich habe das Gefühl, ich bin so in den Ferien. Haha, jetzt sind wir im Veganitas. Wow. Ich habe keinen Akku mehr gehabt. Ich muss da laden. Richtig lost. Die haben da so Hunger, das ist crazy. Zweifel, please sponsor us. Die zwei Yogis sind einfach 25'000 Schritte gelaufen in Zürich. Wie ist so etwas möglich? Wir sind auf den Weg gelaufen. Was sind wir durch? Allmend. Mhm. Und dann all the way up. Ich habe nichts von dem gemacht und kann gleich nicht laufen. Wie ein Opfer. Jetzt sind wir an der Langstrasse. Jetzt haben wir die Bäckeranlage. Anscheinend ein geiler Spot, um unsere Veganitas zu schnabulieren. Pflanzendöner. Aua, aua. Und ich freue mich jetzt auf ein bisschen. Schauen, wie schnell das es einschlägt. Was haltet ihr davon? Salome redet langsam, mein YouTube-Kanal. Weil das stimmt, ich liebe das eigentlich, dass ich nicht so schnell muss reden muss, wie es ist. Aber ich rede einfach grundsätzlich schnell. Mich hat letztes Mal so jemand per Chat gefragt, redest du auch in echt so schnell? So, Nein, ich rede überhaupt nicht so schnell. Aber ja. Aber eigentlich habe ich im Fall jetzt eh meinen Insta-Namen umgeändert zu Slalome. Wirklich? Ich habe das so abgespeichert auf meinem Handy. Nein! Ja. Weil irgendwann gefunden, ich will nicht immer nur mit meinem Nachnamen assoziiert werden und ich will irgendetwas Lustiges, aber meinen Hauptnamen habe ich noch nicht getraut zu ändern, weil dann ist er vielleicht weg, wenn ich ihn ändere. Weißt du, was ich meine? Soll ich meinen anderen Namen auf Slalome ändern? Und wir sind jetzt da. Oh! Bäckeranlage, falls ihr einen geilen Spot wollt zum Essen in Zürich. Wir gönnen uns das jetzt. Und dann wollte ich ihn wegschmeißen und ich so, nein, das ist meine Picknickdecke. Oh, ich spüre es schon, Leute. Spaß. Ja, aber mach's nicht, weil es verdruckt Herz. Okay, krass, das sieht echt geil aus. Oh mein Gott, ich hasse das. Okay. Taste Test. Vor allem so ultra knackig, Alter. Mhm. Knackig like my po. Spaß. Also, geh mal in Veganitas. Oh mein Gott, kann ich mir auf den Mund reden. An der Langstrasse. Und jetzt muss ich leider abschalten, weil ich keinen Akku mehr habe. Also, Falls ihr es gefühlt habt, könnt ihr gerne ein Like geben. Das würde mich freuen. Okay, jetzt läuft das okay. Tschüss. Was ist das? Magnifique. C'est magnifique. Kurva Bober. Kurva, wunderschön. Wow. Jetzt gehen wir dort in Gerolds was siepen. Sorry, aber das ist doch einfach wie im Himmel. So stelle ich mir den Himmel vor. Okay, jetzt ist der Vlog wirklich beendet. Ich glaube nicht. Tschüss. Ganz kurz. Okay. Okay, ich